Und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Holly Vlog. Ich habe mir jetzt schon mal bereit gemacht, habe das gezogen, plus die Hose, schwarze Hose. Aber ich würde dann den Hoodie anziehen. Also wir gehen jetzt dann bald und ja, ich habe mir jetzt mein Haar anders gemacht, das habe mich auch umgezogen, habe ja den Pulli angezogen, den ich euch gezeigt habe. Und ja, auf jeden Fall werden wir jetzt später gehen. Ja. Ja? Ja, komm! Guti, Guti! Nein. Nein, nein, es hat Plastik. Aus. Video? Lola. Was machst du? Lola. Ah. Hey, ich will jetzt eigentlich wieder mal zurück. Ich habe jetzt mein Stativ aufgestellt und meine Kamera drauf. Oder ich habe auf Versehen meinen Adventskalender vergessen gehabt. Also den Rest. Also, und ich denke, wir können das jetzt zusammen aufmachen. Also ich bin am 20. zu mir gegangen. Also machen wir jetzt das 21 auf. Und Gotti, falls du das siehst, ich mache es jetzt auf, dann siehst du meine Überraschung. Einmal von Balea so eine Creme, eine Pflegecreme. Ich habe nicht die gleiche, aber ich habe schon eine, glaub, von letztes Jahr vom Adventskalender, wo halt so als Stracciatella schmeckt, also Schoki und Vanille. Also da hat es Blüten, Kakao und Vanille. Also ich probiere, ich schmecke das einmal. Oh mein Gott, das schmeckt extrem gut. Dann habe ich hier so ein bisschen Schoki-Kugeln. Halt von Lindt. Also den Rest könnt ihr auf Instagram sehen, das habe ich extra so eine Story gemacht. Dann kommen wir zum 22, das ist eine Tüte. Da habe ich einmal ein Lippenbalsam. Da mache ich dann drauf. Peppermint. Dann habe ich da wieder Schoki. Also alles ist für Schoki, so eine Kugel. Einmal dann also eine Bar. Es geht zum 23. Das ist so etwas. Also da habe ich auch wieder so zwei Schöckele. Da. Und dann habe ich da einen Handwärmer. So sieht das aus. Dann mache ich jetzt mal auf. Da ist der Handwärmer drin. Und das ist so eine Meerjungfrau, glaube ich, oder? Ja. Und dann habe ich da so ein Blutzding. Und da kann ich dann da aufknicken und dann wird es warm. Aber ich mache das so selten. Ich will es einfach nicht aufknicken, sondern wir sparen für den richtigen Moment. Mache ich 24 auf. Weil ich am Weihnachten sollte aufgehen. Teilweise gut. Von wie viel Franken? 30. Okay, ja. Also danke vielmals an dich, Gotti, für das. Es tut mir nochmal leid, dass ich so viel vergessen habe. Aber jetzt habe ich die Sachen und ich bin happy. Ich habe kein Gefühl für diesen Tolliway-Gutschein, aber das ist extrem geil. Aber auf jeden Fall sieht man sich dann auch wieder später, irgendwann. Also ich sage jetzt bye und bis zum nächsten Vlog. Wir gehen jetzt ins Restaurant, ich vlogge jetzt nicht mehr und ja, ich hoffe, euch hat der Vlog oder die Vlog-Reihe gefallen. Wenn ja, dann gerne Daumen nach oben und abonniere meinen Kanal. Vielleicht werden in Zukunft Videos kommen, wie zum Beispiel Geschenke zeigen oder so, ich weiß noch nicht. Auf jeden Fall sehen wir sich dann beim nächsten Video oder Vlog. Ciao!